Das Ruhrgebiet in den 1920er Jahren. Nur Kohle und Stahl? Hubert Tschongerl nimmt uns mit auf einen filmischen Streifzug durch das schöne Westfalen und zeigt uns, was die Region sonst noch zu bieten hat. Das Ruhrgebiet befindet sich in den 1920er Jahren zwischen boomender Montanindustrie und ländlicher Idylle. Diese Region der Gegensätze rückt der Filmemacher Hubert Tschongerl in den Fokus. Er will zeigen, dass industrieller Fortschritt und Schönheit durchaus zusammenpassen. Durch das schöne Westfalen ist als aufwendiger touristischer Werbefilm für die damalige preußische Provinz konzipiert. 5 Teile, von denen der über das Münsterland heute verschollen ist, rücken die Vielfalt der Region ins Bild. Tschongerl scheut dabei keine Mühen und nimmt uns sogar mit auf einen Rundflug über Dortmund. Damals wie heute die größte Stadt Westfalens. Die Aufnahmen zeigen nicht nur die Ausdehnung der Stadt, sondern auch die Präsenz der Schwerindustrie. Aber seht selbst, begleitet uns auf einen Streifzug durch das schöne Westfalen. Vielleicht ist ja auch eure Heimatstadt dabei. Westfalen zur Zeit der Weimarer Republik. Ein Land der Gegensätze. Zwischen Mittelgebirgen und norddeutscher Tiefebene gelegen, gleichermaßen geprägt von traditionsreichen Städten wie verschlafenen Dörfern. Und in seiner Mitte schlug seit der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts ein industrielles Herz, in dem das Leben von Kohle und Stahl bestimmt war. Schon damals war Westfalen auch eine touristische Region. Deren Bekanntheitsgrad zu steigern, war das Ziel des folgenden Films. Er entstand 1927-28 im Auftrag des Westfälischen Verkehrsverbandes und mit Unterstützung der Provinzialverwaltung Westfalen. Produzent war der in Berlin ansässige Filmemacher Hubert Tschongerl, der später als Dokumentarfilmer sehr bekannt wurde. Mit eindrucksvollen Bildern rückte Tschongerl in 5 in sich geschlossenen Teilen die Vielfalt Westfalens in den Blick. Am 5. März 1929 wurde das Werk im Admiralspalast, einem der größten Filmtheater Berlins, uraufgeführt. 5 Tage später erfolgte anlässlich der Eröffnung des Westfälischen Provinziallandtages in Münster die Erstaufführung für Westfalen. Die Resonanz war in beiden Städten überwältigend. Die Berliner Neue Preußische Kreuzzeitung urteilte: Westfalenland, in unseren Gedanken grau in grau, zeigt hier bunt wechselnde Seiten in solch einer Fülle und Mannigfaltigkeit, dass es schwer fällt, auf Einzelnes einzugehen. Der Westfälische Verkehrsverband hat mit diesem Film einen Kulturwert geschaffen. Nachdem der Film zunächst zahlreiche Aufführungen in und außerhalb Westfalens erlebte, geriet er allmählich in Vergessenheit. Ein Dreivierteljahrhundert nach der Uraufführung machte sich das Westfälische Landesmedienzentrum auf die Suche nach diesem ersten filmischen Gesamtporträt der Region Westfalen. Tatsächlich gelang es, 4 der 5 Teile wieder aufzufinden. Um Ruhr und Lippe, Sauerland, Siegerland und Wittgensteiner Land, das Sauerland und die Soester Börde, sowie Teutoburger Wald und Weserbergland. Nur der erste Teil mit dem Titel Das Münsterland blieb verschollen. Die 4 wiederentdeckten Filme, jeweils rund 15 Minuten lang, werden Sie jetzt in einer neu bearbeiteten und vertonten Fassung sehen. Wir laden Sie ein zu einer Entdeckungsreise in eine untergegangene Welt. Die folgenden Begleitkommentare dieser ursprünglich als Stummfilm entstandenen Reise entsprechen den damaligen Zwischentiteln. Nördlich der Ruhr und südlich der Lippe lebt und schafft die Ruhrkohlen- und Eisenindustrie. Hier schlägt das wirtschaftliche Herz Deutschlands.
Aber dem Lande fehlt es weder an landschaftlicher Schönheit noch an geschichtlicher Vergangenheit. Hohensieburg, die zerfallene Burg Herzog Wittekinds, grüßt hoch ob der Vereinigung von Ruhr und Lenne. Stromabwärts ein freundliches Städtchen, Herdecke an der Ruhr. Weiter die schön gelegene Stadt Witten mit ihrem Naturtheater im Stadtwald Hohenstein. Sitz der Landesheimatspiele der Provinz Westfalen. Alte Städteromantik hegt das winklige Hattingen in seinen Winkeln und Gassen. Blankenstein erzählt in Turm- und Mauerresten von mächtigen Grafen, von Rittern und Stehgreiftaten an der Ruhr. Der Ruhrstrom verlässt nun bald unser westfälisches Land und wir wenden uns nordwärts, wo Essen rauchen, Werkstätten dröhnen und eisenstraffe Fördertürme sich recken. Westfälische Bauernarbeit umrahmt sie alle. Bochum, eine der ältesten und bedeutendsten Städte Westfalens, ladet zum Besuch. Neben Hochöfen und anderen Städten der Arbeit birgt es in seinem Stadttheater, seinen Park- und Grünanlagen wirkungsvolle Bilder an Bau- und Landschaftskunst. Vor Bochums Toren erhebt sich das malerische Schloss Grimberg. Die Arbeit der Bergknappen über und unter Tage beherrscht hier die Welt. Gewaltige bergbauliche Anlagen sprechen die Sprache der Zeit. Aus dem Ruhrkohlefilm des rheinisch-westfälischen Bergbaus. Die große Bedeutung des Ruhrkohlengebiets im Wirtschaftsleben Deutschlands erläutert diese Übersicht. Schichtwechsel. Die Umkleidehallen mit den hochgezogenen Kleiderbündeln. Unsere tapferen Bergknappen fahren an. Der Förderkorb führt sie in die Tiefe. Bald sind sie vor Ort und der Bohrhammer verrichtet in kundiger Hand rasche Arbeit an der Kohle. Große Mengen der geförderten Kohlen wandern in die Öfen der Kokereien und bringen hier die tausend Wunder hervor, die der Menschheit aus Teer, Ammoniak und so weiter erwachsen. Ist der Koks gar,
So wird er aus der langen Batterie der Öfen herausgedrückt. Bis zur neuen Emscher Stadt, die aus Gelsenkirchen, Buhr und Horst erwachsen soll, und weit darüber hinaus, steht das gewaltige Geschehen im Zeichen der Kohle. Dazwischen spricht ein wuchtiges Wort die Entwicklung der Stadt Gelsenkirchen, in der das Hans-Sachs-Haus und die Ausstellungshalle jüngst entstanden sind. Der Sinn für landschaftliche Schönheit und geschichtliches Werden ist aber gleichwohl lebendig. Und so hat die Stadt Buhr schon vor langem den alten Feudalsitz Schloss Berge an sich gebracht. Ein Siedlungsausschnitt der Stadt mit heimkehrenden Bergleuten und spielenden Kindern erzählt von behaglichen Heimen nach harter Arbeit. Das Stadtbild von Recklinghausen breitet sich in anmutiger Landschaft auf unserer Wanderung aus. Behagliche Siedlungen sprechen die Sprache der Gegenwart, während die der Stadt gehörige alte Engelsburg von geschichtlicher Vergangenheit weiß. Der Geist gesunder sportlicher Entwicklung blüht unter unserer Industriebevölkerung. Ausschnitte aus dem Sportleben im Gladbecker Stadion. Die Rathausgruppe in Bottrop. Und sein schöner Stadtpark. Der Kohlenhafen Wanne-Eickel zeigt das typische Bild einer Hafenanlage des Industriegebietes. Ein fesselndes Werk der Technik ist das Schiffshebewerk Henrichenburg am Dortmund-Ems-Kanal. Ein Wasserbecken in einer Maschinerie, das die durchzuschleusenden Schiffe aufnimmt, wird gehoben oder gesenkt. Und überführt das Schiff in den höher oder tiefer gelegenen Kanalabschnitt.
Der alte Rittersitz Bladenhorst ladet zu einem kurzen Abstecher ein. Wir kehren zurück an den Dortmund-Ems-Kanal und sehen alsbald den Erzhafen Dortmund vor uns liegen, einen der bedeutendsten Häfen seiner Art. Von dem Erzhafen wandern Erze aller Länder über den Kran in den tiefen Schlund der gewaltigen Hochöfen, wo der Weg von Erz zum Eisen seinen Anfang nimmt. Wir folgen jetzt dem Wege des Eisens vom Abstich des Hochofens bis zum Verladestrang der Werkbahn. Die drei größten Werke der westfälischen Eisenindustrie liegen im Dortmunder Stadtgebiet. Am Burgtor in Dortmund, der ehemaligen Freien Reichsstadt. Blick auf das Dortmunder Rathaus, das älteste Rathaus Deutschlands. Allem Fortschritt der Zeit bereitete die stark aufstrebende Stadt in ihren Mauern einen Hort. Ihr Flughafen zeigt uns gerade den Start eines Verkehrsflugzeuges. Im Flugzeug über Dortmund und seinen großen Werken, den größten der westfälischen Eisenindustrie. In unmittelbarer Nähe der Westfalenhalle, der größten Sporthalle Deutschlands, liegen die Pflegestätten für den Sport in Dortmund, die Kampfbahn Rote Erde, und die Schwimmbahn Volkspark. Zu lohnenden Ausflügen in Dortmunds Nachbarschaft lockt unter den alten Schlössern besonders Schloss Cappenberg, ehemals Wohnsitz des Freiherrn vom Stein.